السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ich hatte am letzten Freitag gesagt, dass die Regierung von Punjab einige Zeitschriften und Bücher der Jamaat hat verboten lassen und dass man diese nicht mehr drucken kann oder verteilen und verbreiten kann. Und einige Zeitungen hatten dort darüber auch berichtet. Heutzutage kann man auf dem Mobiltelefon verschiedene Botschaften schicken durch soziale Netzwerke und durch verschiedene Bild- und Tonmethoden, und innerhalb von wenigen Sekunden verbreiten sich Nachrichten in der Welt, und auch ich habe Briefe bekommen. Deswegen durch Fax und Briefe machen sie sich Sorgen um diese Zustände. Wir sollten aber wissen, dass dies nichts Neues ist. Das sind keine neue Sachen. Die Geschichte der Jamaat Ahmadiyya gibt es viele Beispiele von solchen selbsternannten Mullahs und Gelehrten, die versuchen, gegen die Jamaat vorzugehen. Das war früher schon so und das ist auch heute so. Und seitdem die Jamaat Ahmadiyya gegründet wurde, gibt es diese Bestrebungen der Menschen. Und sie werden dies auch immer weiter versuchen. Weder in der Vergangenheit hat die Jamaat Schaden erlitten aufgrund dieser Bestrebungen, und noch wird inshallah in Zukunft jemals jemand der Jamaat Schaden zufügen können. Und keine Mutter hat ein Kind gebären können, welches in der Lage wäre, die Mission des verheißenen Messias al-Islam zu stoppen. Diese Mullahs und die Regierungen, die hinter diesen Mullahs laufen, schauen auf den Fortschritt der Jamaat und möchten ihren Neid ausdrücken. Und in diesem Neid sind sie so blind, dass Vorhänge auf ihre Augen gefallen sind und auf ihre Vernunft. Sie scheinen gebildet zu sein, aber sie sind schlimmer als Analphabeten. Sie haben niemals versucht zu schauen und zu untersuchen, was denn die wahre Lehre des Islam ist
und was der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, was seine Würde ist, die der verheißene Messias alaihi salam bekannt gegeben hat. Und die Literatur der Jamaat Ahmadiyya ist voll von solcher schönen Lehre. Gerechte Muslime mit einem Sinn für Gerechtigkeit sowohl unter den Arabern als auch unter anderen Völkern, wenn diese Muslime die Wahrheit sehen und schauen, was in der Literatur der Jamaat steht, wenn sie die Bücher der Jamaat lesen und von der Wahrheit erfahren, dann sind sie erstaunt darüber, dass diese selbsternannten Mullahs, die sich selbst als Hüter des Islam bezeichnen, wie sie mit Lügen und Betrug gegen den verheißenen Messias al-Islam und seine Lehre vorgehen und wie sie seine Lehre und seine Bücher falsch darstellen und dies heute noch tun. Wenn diese Menschen schauen, dass der verheißene Messias al-Islam über den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam seine Würde, seine Ehre und die Schönheit der Lehre des Islam dargelegt hat und in welcher Form er dies dargelegt hat, dann sehen wir, dass zum Beispiel durch unsere Live-Programme in MTA und auch durch Briefe gibt es viele Menschen, solche Menschen, die keine Ahmadis sind, die dies zugeben und sagen, dass sie erst jetzt gesehen haben, was die Würde und diese Majestät ist. Und diese Ulema, diese Gelehrten, wollten, dass wir Analphabeten bleiben und dass wir unwissend bleiben. Wenn die Menschen dies erfahren, dann sehen sie, dass die Feindschaft der Ahmadiyyat diese Menschen bewusst oder unbewusst dazu geführt hat, dass sie den Islam und den Namen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam dadurch beschmutzen, indem sie gegen die Jamaat vorgehen. Diese Ulema folgen einem Glauben, welches nichts als Feindschaft und Unfrieden ist. Deswegen werden sie niemals versuchen, die Wahrheit zu erkennen oder zu untersuchen. Und dadurch werden sie auch die einfachen Muslime in die Irre leiten. Wie dem auch sei, das sind ihre Aufgaben und ihre Taten und das werden sie immer weiter tun. Das steht fest. Denn sie lieben nicht den Glauben, sondern sie lieben ihre eigenen egoistischen Ziele. Aber wie immer werden die Machenschaften dieser Gegner unseren Glauben nicht mindern können, sondern unser Glaube an den verheißenen Messias al-Islam und seine Bindung wird wachsen und das ist wie Dünger für uns und wir wachsen und gedeihen noch stärker dadurch. Wenn wir vorher nicht die Bücher des verheißenen Messias al-Islam so lasen, wie wir es lesen sollten, dann sollten wir es jetzt tun. Die Punjab-Regierung und auch wenn die gesamte Welt und alle Regierungen der Welt sich dagegen stellen würden, kann diese Aufgabe niemals gestoppt werden. Denn das sind nicht Aufgaben, die durch menschliche Bemühungen getan werden, sondern das sind die Werke Gottes. Er hat den verheißenen Messias al-Islam mit Schätzen der Weisheit und des Wissens ausgestattet und ihm das Versprechen des Erfolgs gegeben. Wir haben immer gesehen, dass große Hindernisse und Feindschaften nur dazu geführt haben, dass der Fortschritt der Jamaat immer stärker geworden ist. Sie glauben, dass sie diese Feinde und diese feindlichen Machenschaften, das sind kleine Hindernisse, die sind unbedeutend. Wir werden, je mehr wir unterdrückt werden, werden wir größere Segnungen Gottes sehen. Inshallah. Auch das wird besser werden und Sie brauchen sich keine Sorgen zu machen.
Sie brauchen sich deswegen keine Sorgen zu machen, weil die Bücher des verheißenen Messias al-Islam in jedem Land der Welt verbreitet werden und veröffentlicht werden. Auf der Webseite sind sie vorhanden. Als Audioform sind viele vorhanden und auch der Rest wird bald in Audioform vorhanden sein. Es gab eine Zeit, als wir uns Sorgen machten, dass der Verbot des Drucks uns Schaden zufügen kann. Aber durch die Segnungen Gottes sind die Schätze des Wissens und der Weisheit heutzutage so sehr in der Atmosphäre verbreitet, dass man sie nicht unterdrücken kann. Und mit einem Klick können wir alles vor unseren Augen haben. Unsere Aufgabe besteht darin, dass wir die Bücher und die Theologie des verheißenen Messias al-Islam, dass wir davon Nutzen ziehen und profitieren, so weit es geht, profitieren. Und ich habe überlegt, dass wir auch in MTA der Bücher des verheißenen Messias al-Islam vergrößern werden. Und ein Gesetz eines Bundeslandes von Pakistan wird dazu führen, dass auf der gesamten Erde die Menschen profitieren werden. Denn jedes Hindernis gibt uns neue Wege und öffnet uns neue Wege. Und inshallah wird es auch dazu führen, dass dadurch nicht nur in der Originalsprache die Bücher verbreitet werden und das rezitiert wird, sondern viele Sprachen und in vielen Sprachen wird dieses Material zur Verfügung gestellt werden. Jene Menschen, die sich Sorgen machen in ihren Herzen, weil viele machen sich Sorgen, sie sollen ihre Sorgen aus dem Herzen wegnehmen. Unsere Literatur und diese Machenschaften gegen unsere Literatur zeigt eine Sache ganz deutlich, nämlich, und das ist eine Sache, die sehr stark zum Vorschein kommt, nämlich die Ansprüche dieser Menschen, dass sie den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam lieben würden und dass sie die Lehre des Islam behüten und hochhalten wollen und sie deswegen uns feindlich gesinnt sind. Sie haben niemals mit Gerechtigkeit geschaut, was in der Literatur der Jamaat steht. Sie haben niemals diese Literatur gelesen oder versucht zu wissen, was da steht. Im Allgemeinen ist es so, dass durch unsere Bemühungen die Realität und das wahre Gesicht dieser Leute zum Vorschein kommt. Aber ich habe überlegt, dass ich auch heute aus den Schriften des verheißenen Messias al-Islam, in denen unsere Feinde denken, dass Nauzu Billah, Gott bewahre, der Islam und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gedemütigt wurde und dass dort Lehren vorhanden seien, die gegen den heiligen Propheten und den Islam seien, oder dass dort Hass verbreitet würde. Ich werde einige Zitate vortragen. Das sind sehr große Themen, aber einige davon werde ich vortragen, was der verheißene Messias al-Islam über den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt hat und über seine Würde und Erhabenheit. Und es ist erstaunlich, dass jemand, der den Anspruch erhebt, den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu lieben, wenn er dies liest und hört, wie kann er seine Augen verschließen und seine Ohren verschließen? Diese selbsternannten Ulema interessieren uns nicht, aber es gibt tausende Menschen, die unsere Worte durch MTA hören und diese werden dazu führen, dass ihre Herzen sich öffnen und ein Licht in den Köpfen und Herzen der Ahmadis auch erscheint und deswegen werde ich einige Zitate vortragen. Beispielsweise über die Lobpreisung Gottes und über die Segensgebete des heiligen Propheten für den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam schreibt der verheißene Messias al-Islam: O Allah, 1000 Dank sei dir, dass du uns die Möglichkeit gabst, dich zu erkennen und selbst uns diese Möglichkeit gabst und deine Worte niedersandtest und uns von den
Fehlern der Vernunft befreitest und 1000 Segnungen auf das Oberhaupt der Geschöpfe, den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und seine Gefolgschaft, dass Gott durch ihn die irregeleitete Menschheit wieder Licht gab, der irregeleiteten Menschheit Licht gab, und er war jener Erzieher, der die Menschheit wieder auf den rechten Weg leitete, und er ist der Gütige, der den Menschen einen Gefallen erwies, der die Menschen befreite vor Götzendienst. Er ist das Licht und der Verbreiter des Lichts, der das Licht des Tawhid, der Einheit in der Welt verbreitete. Er ist der Arzt und der Heiland, der die verkrümmten Herzen wieder recht leitete. Er ist ein Zeichen und ein Wunder, welcher die Toten das lebendige Wasser, den Toten das lebendige Wasser gab. Er machte sich Sorgen um seine Gemeinschaft und nahm Schmerz und Leid auf sich wegen seiner Umma und Gemeinschaft. Jener mutige Mensch, der uns vor den Klauen des Todes befreite, jener demütige und selbstlose Mensch, der Gott diente und der sich dem Staub gleich machte, jener, der einen Ozean an Weisheit besaß, der nur Gottes Majestät vor Augen hatte und der das Fremde nicht mochte. Er war das Wunder des Gnadenreichen, der ein Analphabet war und trotzdem alle Menschen besiegte und jedes Volk über seine Fehler aufklärte. Wenn man die hohen moralischen Werte einer Person oder seine Schmerzen etwas erfahren möchte oder über seine Kraft, dann sehen wir, dass die Propheten und Gesandten Gottes und seine auserwählten Menschen und vor allem unter ihnen ist es der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam und sein Wesen, welches die Majestät Gottes manifestiert. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seine Eigenschaften, seine Charakterzüge, sowohl in Zeiten des Sieges als auch in Zeiten der Enge, davon kann man lernen, wie seine Eigenschaften waren. Das heißt, der Messias Islam sagt, die Gesandten Gottes kommen, damit die Menschen ihren Eigenschaften folgen und jene Aspekte, über die Gott ihnen Kraft gegeben hat, dass sie die wahrhaftigen Menschen dahin führen und die wahrhaftigen Menschen versuchen, dies zu befolgen. Und es ist offensichtlich, dass dass die moralischen Eigenschaften eines Menschen nur dann vollständig sein können, wenn wir alle Zeiten erleben, zu denen diese Eigenschaften zum Vorschein kommen. Jede Eigenschaft hat ihre Zeit, zu der sie zum Vorschein kommt. Und nur dann kann man sie sehen. Und dann können sie auch eine Auswirkung auf die Herzen haben. Zum Beispiel die Eigenschaft des Vergebens. Die Eigenschaft des Vergebens ist dann gut, wenn man die Kraft besitzt, Rache zu üben und dann vergibt. Dann ist das eine Eigenschaft, die lobenswert ist. Genauso Enthaltsamkeit ist dann gut, wenn die Kraft der Unzucht besteht und trotzdem man enthaltsam ist. Gottes Absicht ist also, dass durch gesandte und heilige Menschen Eigenschaften zum Vorschein kommen und bewiesen werden können. Deswegen hat Gott diese Absicht erfüllt und seine Gemeinschaft in zwei Teile aufgeteilt. Es gibt zwei Teile, nämlich ein Teil und eine Epoche des Schmerzes und des Leides, wo die Gesandten Gottes verfolgt werden, damit man jene Eigenschaften sieht, die nur dann zum Vorschein kommen können, wenn sie Leid erfahren. Wenn sie dieses Leid nicht erfahren würden, dann würde nicht bewiesen werden, dass sie ein Volk sind, welches Leid ertragen kann und welches trotzdem Gott gegenüber treu ist
und in der Treue weiter wächst und Gott gegenüber dankbar sind, weil sie nur auf ihn schauen und alles andere verlassen und nur ihn als würdig erachten, dass sie für ihn sterben können, dass sie für ihn alles tun können. Deswegen sendet Gott auf sie Leid, damit sie ihre Geduld zeigen und damit sie ihre Standhaftigkeit zeigen und ihre Treue und ihr Mut für die Menschen sichtbar wird und diese Eigenschaften zum Vorschein kommen. Denn wahre Geduld kommt nur dann, wenn wir wahre und großes Leid sehen, und Standhaftigkeit kann man nur zeigen, wenn man eine große Katastrophe sieht und wenn man großes Leid sieht. Das sind also spirituelle Schätze, die auf die Gesandten kommen, nämlich die Eigenschaften der Gesandten und Heiligen, die sie für die Menschen zeigen. Und sie führen dazu, dass sie im Jenseits ihre Ränge erhöht werden. Wenn Gott nicht ihnen dieses Leid zufügen würde, würden sie nicht diese Ränge bekommen, noch würden die Menschen ihre Eigenschaften sehen, sondern sie wären wie andere Menschen auch, ganz normale Menschen, und sie wären nicht zu unterscheiden von ihnen, von diesen Menschen, und sie würden in Luxus ihr Leben verbringen und eines Tages diese Welt verlassen, ohne etwas zu hinterlassen, und weder Luxus noch Jenseits würden übrig bleiben und die Ränge würden ihnen verwehrt bleiben, und in der Welt würden sie nicht ihren Mut und ihre Treue und ihre Großartigkeit zeigen können. Und sie würden sich nicht unterscheiden von anderen Menschen, sie wären nichts Besonderes und sie wären nichts Einzigartiges, welches ihresgleichen sucht, und sie wären nichts Ungewöhnliches, welches andere Menschen nicht erlangen können, und sie wären nicht mutige wie tausende Löwen und tausende Panther, die so viel Kraft besitzen wie keine anderen Lebewesen, und dass sie so nahe sind an Gott, diese Gesandten. Dies alles kommt nur dann also und führen dann zur Nähe Allahs. Und der zweite Teil der Gesandten Gottes und ihrer Epoche ist der Teil, in der sie den Sieg bekommen, in der sie den Ruhe und Zufriedenheit bekommen. Und der Zustand des Sieges zeigt neue Eigenschaften. Sie sind Besitzer, sie besitzen Reichtum, Kraft, Macht, und es wird deutlich, dass sie nicht nur eigenen Menschen vergeben, sondern dass sie ihren Feinden vergeben, und dass sie solche Menschen, die ihnen feindlich gesinnt waren, dass sie für sie Gutes tun, und dass sie nicht der Weltlichkeit verfallen sind, dass sie nicht dem Geld verfallen sind, dass sie nicht der Macht verfallen sind, dass sie nicht geizig sind, dass sie gnädig und barmherzig sind und vergeben und das Geld nicht für die eigenen Triebe aufwenden und ihre Regierungsmacht nicht verwenden, um Unrecht zu tun. Und wenn sie Regierungsmacht und Gewalt besitzen, dass sie dadurch dann nicht Unrecht ausüben. Das sind Eigenschaften, die nur dann zum Vorschein kommen können, wenn diese Menschen Reichtum besitzen, Regierung besitzen, und wenn der Mensch sowohl Geld als auch Macht besitzt. Denn ohne diese Epoche des Leides und ohne diese Epoche der Macht und des Reichtums, beide Epochen sind wichtig, um zwei verschiedene Arten von Charakterzügen zum Vorschein bringen zu lassen. Solche Eigenschaften, die sowohl die Schwäche betreffen als auch die Stärke betreffen, können nur dann zum Vorschein kommen, wenn man beide Epochen erlebt und dann sich entsprechend verhält. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, deswegen hat die göttliche Weisheit es verlangt, dass die Gesandten Gottes und die heiligen Menschen Gottes beide Epochen durchmachen. Aber beide Epochen
unterscheiden sich je nach Reihenfolge und je nach Gesandten. Es gibt die göttliche Weisheit, die die Reihenfolge des Leides und der Macht umkehrt, und es gibt Menschen, die erst Leid und dann Macht, und es gibt Menschen, die erst Macht und dann Leid erfahren, je nachdem, wie Gott es wünscht. Und manchmal sind beide Epochen versteckt und manchmal sind beide Epochen offensichtlich. Und der verheißene Messias sagt, als größtes und bestes hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, das Siegel der Propheten Khatam al-Rusul, dies zum Vorschein gebracht, denn auf den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sind beide Zustände sehr offensichtlich zum Vorschein gekommen, sowohl Leid als auch Sieg. Und das war die Reihenfolge, erst Leid und dann Sieg. Und so konnten alle hohen moralischen Werte des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam wie eine Sonne zum Vorschein kommen. Und innaka la ala khuluqin azim, nämlich, dass wir dich mit den besten Eigenschaften ausgestattet haben, kam zum Vorschein. Und auf beide Weise haben wir die Vollkommenheit der Eigenschaften des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehen können, und dass diese Eigenschaften vollkommen sind im Vergleich zu anderen Propheten. Nicht nur seine eigenen Eigenschaften, sondern alle anderen Propheten werden auch dadurch bezeugt. Wie? Nämlich der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat das Prophetentum anderer Propheten unterstützt, indem er ihre Bücher unterstützte und indem er bewies, dass sie Gottes Menschen waren. Deswegen gibt es auch keinen Einwand, dass die Eigenschaften, die über Jesus a.s. berichtet werden, dass sie nicht bewiesen wurden, sondern weil der Messias, Jesus a.s., den Zustand des Leids mit Geduld erlebt hat, und nur dann hätte man seine vollkommenen Eigenschaften sehen können, wenn er auch Macht besessen hätte und wenn er ihnen vergeben hätte, die ihm Leid zufügten, so wie der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dies tat mit den Mekkanern und anderen Menschen, nachdem er den vollkommenen Sieg erlangte und alle Menschen hätten getötet werden können. Und nur jene wenigen Menschen wurden bestraft, die bestraft zu werden durch Gott verhießen war und geboten war, dass sie bestraft werden müssen. Und außer jene ewigen Mörder hat er allen vergeben und ihnen gesagt, la tasriba alaykum al-yawm, euch trifft kein Tadel heute, und vergab ihnen. Und in den Augen der Feinde war dies eine Sache der Unmöglichkeit. Jene Vergebung, die er an den Tag legte, und sie sahen, was sie getan hatten, und sie dachten, dass sie nun sterben werden in den Händen ihrer Gegner. Aber der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam zeigte eine solche Vergebung, dass die Feinde selbst erstaunt waren, und sie wussten, dass ihnen nicht vergeben werden wird, als sie auf ihre Taten sahen, und sie waren sich sicher, dass sie die Strafe bekommen werden, indem sie getötet werden würden, aber der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam vergab ihnen. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam sagt, tausende Menschen nahmen so den Islam an aufgrund dieser Vergebung, und dass die Geduld des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam kam wie die Sonne zum Vorschein. Das war eine Geduld, die zum Vorschein wie ein Licht der Sonne kam für die Feinde. Und da es eine Sache der Natürlichkeit ist, dass der Mensch nur dann die Geduld des anderen Menschen erfährt, welcher Macht besitzt, nachdem er selbst Leid erfahren hat, und dann jene Menschen vergibt, der ihm eine lange Zeit Leid zugefügt hat, und dann geduldig ist, und wenn er Macht besitzt, ihm vergibt, dann kann man die wahre Geduld eines Menschen sehen und erkennen. Und er hat die Macht dazu, Rache zu üben, er hat die Kraft dazu, Rache zu üben, aber dann in diesem Zustand der Kraft und der Macht
vergibt er den anderen Menschen. Und das war das Vorbild, welches der heilige Prophet Muhammad sallallahu an den Tag legt. Und der Verheißene Messias sagt, diese Eigenschaften konnten im Wesen von Jesus sallallahu nicht bewiesen werden. Und man wusste nicht, ob seine Vergebung und seine Liebe nur beschränkt war auf die Zeit des Leids oder auch auf die Zeit der Macht, denn sie kam nicht. Und man sah nicht, ob er seinen Gegnern vergab oder nicht. Im Gegensatz zu den Eigenschaften des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, welche auf hundertfache Weise geöffnet wurden und wie die Sonne zum Vorschein kam, die Eigenschaften des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und die Eigenschaften des Menschendienstes und der Vergebung und des Mutes und der Enthaltsamkeit und die Enthaltsamkeit gegenüber der Welt. Diese ganzen Eigenschaften waren in der Person des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam erfüllt und kamen zum Vorschein, dass nicht nur Jesus, sondern alle Gesandten, kein Gesandter jemals gekommen war, dessen Eigenschaften mit einer solchen Schönheit zum Vorschein gekommen wären, denn die göttliche Weisheit ließ diese Eigenschaften erscheinen und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam zeigte diese Eigenschaften und zwar nur für Gott und nicht für seinen Luxus oder für seine Ruhe gab er nicht aus. Er ließ sich keine Schlösser bauen, sondern lebte in einer alten und unscheinbaren Hütte sein ganzes Leben lang. Er tat jenen Menschen Gutes, die ihm Schlechtes zugetan hatten, und jene Menschen, die litten, denen gab er Reichtum. Er hatte nur eine Decke, auf die er schlief, und er blieb oft hungrig. Er hatte alles, er besaß alles am Ende, doch der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ließ seine Hände nicht durch die Welt dreckig werden, sondern lebte immer enthaltsam und einfach und arm, damit, wenn er zu seinem Herrn zurückkehrt, von Anfang bis zum Ende, bis zu seinem Tode, nichts hat als seinen Herrn, und er machte Leid durch und blieb standhaft nur für seinen Gott und zeigte seine Tapferkeit und seinen Mut und zeigte seine Enthaltsamkeit und Rechtschaffenheit und Mut und Liebe Gottes und alle Eigenschaften, die es dazu gibt. Und durch den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ließ Gott diese Eigenschaften zum Vorschein kommen, und zwar so, dass es kein Beispiel auf der Welt dafür gibt und niemals geben wird. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, das sind die Gründe und die Bedeutung dessen, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam das Prophetentum beendete, nämlich dass die Eigenschaften, die vollkommenen Eigenschaften in seine Person vollendet wurden. Auf die Frage eines Christen, nämlich dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam das Licht sei, darauf die Frage war, dass Jesus sallallahu alaihi wasallam über sich selbst gesagt habe, kommt zu mir, o ihr Unruhigen und Erschöpften, ich werde euch Ruhe geben, und ich bin das Licht und ich bin der Weg und ich bin die Wahrheit und das Leben. Und die Frage war, ob denn auch der Gründer des Islams dazu etwas gesagt hat. Der verheißene Messias al-Islam sagte, der heilige Prophet Muhammad, der heilige Koran sagt ganz klar und deutlich, قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ. Das heißt, sprich zu ihnen, wenn ihr Gott liebt, dann folget mir, damit Gott euch liebt und euch eure Sünden vergibt. Das Versprechen, dass man durch die Befolgung des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu Gottes liebenden Menschen, geliebten Menschen werden kann, das ist größer als die Worte von Jesus sallallahu alaihi wasallam, denn es gibt keinen höheren Rang als den, dass der Mensch zu dem Geliebten Gottes wird.
die Befolgung des Weges jenes Menschen, welches dazu führt, dass man zum Geliebten Gottes wird, ist viel größer, als wenn man sagt, dass man beleuchtet wird von einem Propheten. Deswegen wurde der heilige Prophet im heiligen Koran An-Nur genannt, also das Licht. Das heißt, es heißt im heiligen Koran, zu euch ist Gottes Licht gekommen. Dann sagt der verheißene Messias über die Liebe zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dass diese den Menschen zu einem geliebten Gottes macht, sagt der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam. Gott hat es zur Bedingung gemacht, dass ein Mensch, der mich liebt, den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gehorchen muss. Das ist eine Bedingung, die Gott für seine Liebe gesetzt hat. Das ist also die Bedingung. Wenn ihr den heiligen Propheten befolgt, könnt ihr meine Liebe bekommen. Und der verheißene Messias sagt, es ist meine persönliche Erfahrung, dass eine wahrhaftige Befolgung und Gehorsamkeit gegenüber den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam den Menschen zu einem geliebten Gottes macht. So, dass in seinem Herzen die Flamme der Liebe zu Gott entfacht und ein solcher Mensch verbeugt sich vor Gott und er liebt nur noch Gott. Dann manifestiert sich die Liebe Gottes in ihm und er wird angezogen zu Gott und er wird Herr über seine Triebe und Gott zeigt seine besonderen Werke in Form von Zeichen für ihn. Dann sagt der verheißene Messias darüber, dass der vollkommene Mensch und der vollkommene Prophet, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist. Jener Mensch, der durch seinen Charakter, sein Leben, durch seine Werke, durch seine spirituellen und durch seine Worte und durch sein Ozean an Worten ein Vorbild gezeigt hat, welches das vollendete Vorbild ist und das durch seine Tat und Praxis und Worte und allem gezeigt hat. Er war der vollkommene Mensch, jener Mensch, der am vollkommensten war und der vollkommenste Mensch und der vollkommenste Prophet war, der mit den vollkommensten Segnungen kam, durch den der erste Tag des jüngsten Gerichts auf der Welt erschien. Und er war jener gesegnete Prophet, der Khatamul Anbiya und Siegel der Propheten und Stolz der Propheten, Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. O lieber Gott, sende jene Gnade und Segnungen auf diesen heiligen Propheten, die du niemals auf jemanden schicktest. Wenn dieser Mensch nicht auf die Welt gekommen war, dann würden die kleinen Propheten, die kamen, Jonas und Ayub, Hiob und Jesus und Malachi und Zacharias, wir hätten überhaupt keinen Beweis dafür, dass sie wahrhaftig waren, wenn nicht er gekommen wäre. Alle waren Heilige Gottes und Geliebte Gottes. Aber es ist eine Güte jenes heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dass auch diese Propheten als wahrhaftig erkannt worden waren. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Dann sagt der verheißene Messias über die Güte und die Gunsterweisungen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gott hat für uns einen solchen heiligen Propheten geschickt, der ein wundervoller Mensch ist und Wunder besitzt und für jeden Menschen diese Wunder zeigt. Er ist das Siegel aller Propheten. Jener verheißene Gesandte ist der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, denn seine Zunge ist immer voll von der Lobpreisung von Allah und er hat für seine Gemeinschaft Leid ertragen und Schmerzen ertragen und das Gebäude des Glaubens errichtet und er ist jener, der uns ein lichterfülltes Buch gab und er ist jener, der uns die Botschaft Gottes gab und uns verschiedene Wege gezeigt hat, um diese liebevolle Botschaft zu überbringen. Und er hat allen Makel beseitigt, der vorher in anderen Büchern vorhanden war. Und er hat uns davor geschützt, dass wir in die Extreme gehen, dass wir weder übertreiben, noch in die andere Extremen gehen und dass wir keinen Makel besitzen. Und er beseitigte jeden Mangel und er machte jedes Volk zu seinem dankbaren Volk und er zeigte die Wege der Rechtschaffenheit und er
beschützte die Geschöpfe Gottes vor Übel und er besiegte das wilde Getier, also solche Menschen, die wild waren, ihnen gab er auch solche Worte, dass sie ihre Eigenschaften verschönern konnten und er reinigte sie so, dass sie auf dem Wege Allahs dahin gingen und sie wie Wasser ihr Blut für Gott vergossen und Gott gegenüber vollkommen gehorsam waren. Und auf der anderen Seite zeigte er verborgene und versteckte und geheime Weisheiten und hat uns Menschen, die von seinem Hofe essen, einen Rang gegeben. Er hat uns Wissen und Weisheit gegeben und Eigenschaften und Attribute gegeben und er hat uns die Kraft gegeben und die Wege gegeben, zu Gott zu kommen. Und wir konnten diese Wege mit unseren eigenen Augen sehen. Und wir stiegen bis zum Himmel sozusagen, nachdem wir in der Erde waren. O Allah, sende auf diesen heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam bis zum Tage des jüngsten Gerichts und bis zum ewigen Tag Segnungen und Lobpreisungen und erhöhe seine Ränge und auf seine Gefährten, die seine Helfer waren und seine Gemeinschaft sende Segnungen und auf die Jamaat des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, welche ihr Leben und ihre Kinder und ihr Eigentum in den Hintergrund stellten hinter Gott und möge Gott mit ihnen allen zufrieden sein. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, wir glauben daran, dass unser Meister, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, der Gesandte Gottes ist und dass sein Glaube und seine Religion die beste Religion ist und wir glauben daran, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam der Khatam an-Nabiyyin, das Siegel der Propheten ist und nur ein solcher Prophet kann nach ihm kommen, der von ihm erzogen wurde und durch seinen Segen kommt und durch seine Prophezeiung kommt, sonst kann niemand kommen. Und mit Khatm an-Nubuwwat sind die Vorzüglichkeiten des Prophetentums gemeint, die in Person des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam erfüllt worden sind und vervollständigt worden sind. Und es ist unser Glaube, dass nur ein solcher Prophet nach ihm kommen kann, der in seiner Gemeinschaft ist und der ein Diener des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist, der sein vollkommenes Segen durch seine Spiritualität geschöpft hat und durch sein Licht erfüllt worden ist und kein anderer Prophet kann kommen. Und das ist die Wahrheit, die ein Zeuge über die Segnungen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist und den Menschen seine wahre Schönheit zeigt. Und jeder, der sich ihm dahin gibt, sieht diese Schönheit. Und es ist eine Sache der Unwissenheit, dagegen zu diskutieren. Denn Allah hat den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam geschickt und gesagt, dass er nicht jemand ist, der keine männlichen Nachkommen besitzt, sondern dass er wahre Nachkommen besitzt. Er ist zwar nicht der Vater eines eurer Söhne, aber er ist der Vater aller spirituellen Segnungen. Er ist der Vater aufgrund seines Prophetentums und er ist der Khatam, das Siegel der Propheten und er ist das Oberhaupt aller Propheten. Und außer jener Mensch, der sein Siegel besitzt, kann niemand mehr kommen und kann niemals mehr den Hof Gottes betreten und kein Gottesdienst kann erfolgreich sein ohne das Gehorchen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kann nicht akzeptiert werden ohne den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und wer ihn verlässt und wer nicht auf seinen Wegen wandelt, der wird verloren gehen und nach ihm kann es kein neues Gesetz geben und nichts kann sein Buch und seine Lehre für ungültig erklären und kein Regen kann so schön sein wie sein Regen und jeder, der auch nur ein klein wenig von der Lehre des Heiligen Koran ausweicht, geht aus dem Glauben raus und niemand kann Erlösung erlangen, solange er nicht all das befolgt, was unser heiliger Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt hat. Und wer auch nur ein Gebot seiner Gebote missachtet, der fällt in einen Graben der Zerstörung. Und wer nicht daran glaubt, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ihm Segen geben kann oder ziehen kann,
Und er hat keine Bedeutung ohne seine Gehorsamkeit. Und ein solcher Mensch, der nicht an den Heiligen Koran als das letzte Buch Gesetz Gottes glaubt, ist ein Kafir und ein Ungläubiger und ein Mensch, der nicht glaubt, dass er alles von ihm bekommen hat und durch seinen Segen bekommen hat und dass er keine Frucht seines Gartens ist und kein Tropfen seines Regens ist. Er ist ein verfluchter Mensch und ein solcher Mensch ist ein verfluchter Mensch und solche Freunde, die ihm folgen, sind verflucht durch Gott. Unter dem Himmel gibt es nichts außer den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Es gibt keine Person außer den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, welche Prophet, wahrer Prophet ist. Und wir haben kein Buch außer den heiligen Koran. Und jeder, der dieses Buch feindlich gesinnt ist, diesem Buch gegenüber, wirft sich selber in die Hölle. Dann sagt der verheißene Messias, dass der Vermittler heute nur der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist. Und der verheißene Messias sagt, es gibt kein Buch außer den heiligen Koran. Und es gibt für die Söhne Adams keinen Gesandten und Vermittler außer den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deswegen sollt ihr versuchen, wahre Liebe für diesen heiligen Propheten zu besitzen. Und ihr sollt das Fremde niemals über ihm Oberhand gewähren lassen, damit ihr als Erlöste im Himmel geltet. Und glaubt nicht, dass Erlösung erst nach dem Tode kommen wird, sondern die Erlösung, die wahre Erlösung ist jene, die selbst in diesem Leben schon ihre Lichtstrahlen zeigt. Wer ist erlöst? Jener, der daran glaubt, dass Gott wahrhaftig ist und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam der Vermittler zwischen Gott und der Schöpfung ist. Gott ist wahr und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist der Vermittler und Fürbitter zwischen dem Volk und Gott. Und unter dem Himmel gibt es keinen Gesandten, der seinen Rang einnimmt, und es gibt kein Buch, welches den Rang des heiligen Koran einnimmt. Und für niemanden hat Gott gewünscht, dass er ewig lebendig bleibt, aber dieser heilige Prophet wird immer lebendig bleiben. Und Moses Islam hat etwas bekommen, was die alten Menschen vergessen hatten. Und der heilige Prophet Muhammad Islam bekam jenen Segen, den das mosaische Gesetz verloren hatte. Und heute ist die Gemeinschaft des heiligen Propheten Muhammad Islam als Metapher für die Gemeinschaft von Moses zu sehen, aber in ihrer Herrlichkeit tausendfach größer. Und die Metapher des Jesus ist tausendmal größer als die Metapher von Moses und des Messias von Moses. Und das sind eine Auswahl aus den Zitaten über die Herrlichkeit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, die der verheißene Messias Islam geschrieben hat und gesagt hat. Und auch über die Schönheit der Lehre des Islam gibt es einen Schatz von Worten des verheißenen Messias Islam. Möge Allah uns die Kraft geben, davon zu profitieren und Segnungen zu erlangen. Und diese selbsternannten Hüter des Islam Vernunft geben, dass sie den wahren Liebenden des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam erkennen und sehen und lesen, was er sagt, und auch die Muslime auf den richtigen Weg führen. Nach dem Namaz werde ich 2 Nazarei verrichten von Muhammad Musa Sahib Darwish Qadian, der am 10. Mai 2015 im Alter von 95 Jahren verstarb. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Er war bis zuletzt sehr aktiv. 4 Tage vor seinem Tod hatte er eine Verletzung erlitten, als er fiel, und blieb 4 Tage in Amritsar im Krankenhaus und dann in An-Nur Krankenhaus. Dort verstarb er. Er war Musi und zur Zeit des ersten Khilafat hatte seine Familie die Möglichkeit bekommen, sich der Jamaat anzuschließen. Er war in der Nähe von Sheikhupura aus Sayyidwala, und im Jahre 1946 legte er seinen Militärdienst ab und kam nach Qadian, und das Muslim sagte, was er denn arbeiten würde, und er sagte, dass er gekommen war aus dem Militär und jetzt etwas machen möchte. Daraufhin sagte Rasul, ich brauche Ihre Dienste. Und damals, das war kurz vor der Gründung von Pakistan, und dann ging er, und also Muslim sagte, sie gehen nicht nach Pakistan, sondern sie bleiben in Qadian, und er blieb in Qadian, und er war einer von den 313 Derwishan von Qadian und hat seine Zeit sehr segensreich verbracht, und er hat in Sadr Anjuman Ahmadiyya, vor allem in Darul Masih, gedient. Im Jahre 2006 hat er die Möglichkeit bekommen,
die Jalsa Salana Großbritannien als Vertreter der Derwishan zu besuchen und hatte auch im internationalen Bad Indien vertreten und saß vorne. Unter seinen Hinterbliebenen hat er 2 Söhne, 3 Töchter hinterlassen. Latif Sahib ist ein Sohn, und seine Frau verstarb im Jahre 2014 und sie hatte mit ihrem Mann ein sehr geduldiges Leben als Derwische verbracht. Möge Allah die Ringe des Verstorbenen erhöhen und auch seinen Kindern die Kraft geben, auf seine Fußstapfen zu treten. Das zweite Janaza ist von Sayyid Abdul Rafiq Sahiba, welche die Tochter von Mir Muhammad Ismail Sahib war. Sie ist am 6. Mai 2015 im Alter von 80 Jahren verstorben in Alilahi wa Ilahi Rajiun. Also Mir Muhammad Ismail Sahib hatte 2-mal geheiratet. Von der ersten Frau hat er keine Kinder gehabt, von der zweiten Frau war Abdul Latif Begum Sahib war seine Frau und Gott gab ihm 7 Töchter und 3 Söhne. Sahib Zadi Abdul Rafiq war das 8. Kind. Sie war eine Frau mit großem Wissen, eine sehr ruhige. Hamidullah Nusrat Pasha ist sein Sohn und ihr Sohn. Er schreibt, dass mein Vater Hazratullah Pasha die Ahmadiyyat akzeptierte und im Jahre 1960, also mit der Bashir Ahmad Sahib, mein Vater mit meiner Mutter, für meine Mutter vorschlug und er sagt, dass wir 2 Mamus hatten, also Mir Muhammad Ismail Sahib, also Ammajans Bruder, und der zweite Mamu, also Mir Muhammad Ishaq Sahib, der auch ein großer Gelehrter war. Mir Bashir Ahmad Sahib sagte es waren seine Onkels von Mir Bashir Ahmad Sahib, und er sagte, ich schlage dieses Richter vor, und sein Vater sagte, meine Familienmitglieder sind alle nicht Ahmadis, wie kann ich hier heiraten? Und er sagte, Mir Bashir Ahmad Sahib sagte, ich möchte darüber sprechen, und am 5. November 1961 fand sein Nikah und seine Russati statt. Und Sayyida Mariam Siddiqa Sahiba sagte zu Nusrat Pasha Sahib, dass deine Mutter, als sie heiratete, war Muslimot krank. Mir Bashir Ahmad Sahib leistete Dua. Und als man Muslimot traf und sagte, Muslimot Hazratullah Pasha sagt zu ihm, dass ich meine Tochter dir gegeben habe. Hamidullah Nusrat Pasha Sahib ist Waqf Zindagi in Fazli Umar Hospital, ist er Zahnarzt, Zahnchirurg. Khizr Pasha in Dubai und Tochter Farhana Pasha ist die von Ghulam Farooq Sahib, die Ehefrau in Rabwa, und arbeitet dort. Der Farooq Sahib arbeitet dort auch in Rabwa. Und Rafiq Sahib war Naib Lajna Karachi eine lange Zeit lang, und trotz von Problemen in den Knien ging sie überall hin und hatte auch Schmerzen, aber sie ging immer ihrer Arbeit nach und half anderen Menschen immer. Sie hatte eine große Treue zum Khilafat und sie konnte nicht ertragen, was gegen das Khilafat ging. 1973 gab es einige Gäste, die zu ihr kamen, und jemand sagte am Tisch, dass während des Assemblies, also Khalif Masih Saleh nicht so, sondern hätte so antworten sollen. Daraufhin sagte sie, sagt es nicht und ich möchte nichts hören. Sie hatte ein großes Ehrgefühl für das Khilafat und große Treue für das Khilafat. Und hatte eine besondere Bindung mit Gott. Nun,
Und der Sohn schreibt, dass es der Familie schlecht ging und sie arm waren und die Frau Rafiq selber sagte zu ihrem Ehemann, dass ich eine Botschaft von Gott bekommen habe, nämlich Wallahu khair razikin, Gott ist derjenige, der euch gibt. Und danach nahm sie die World Bank als Berater ihren Mann und Gott segnete die Familie mit gutem Einkommen. Sie hatten überhaupt keine Bindung zur Weltlichkeit und die Tochter schreibt, dass wir innerhalb von 15 Minuten alles, was unsere Mutter besaß, zusammentragen konnten. Also Muslim hatte gesagt, dass man auch seinen Nicht-Ahmadi-Verwandten immer dienen sollte und das ganze Leben lang diente Rafiq Sahiba ihren Verwandten und auch solchen Verwandten, die feindlich gesinnt waren der Jamaat. Aber sie behandelte sie sehr gut und bis zum Tode hatten sogar einige Menschen dann bekannt gegeben, dass wir niemals eine solche gütige Person hatten, die uns Gutes tat, wie diese Frau. Möge Allah die Ränge der Verstorbenen erhöhen und auch ihren Kindern die Kraft geben, auf den Wegen der Rechtleitung zu wandeln. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.